Ja, hallo ab mit dem Dreck. Na ja, dann wollten wir gerade noch die Blöde aus seiner Blechkiste geben. Wir trinken nur aus Cognac-Schwenkeln. Ey, Kollege, jetzt nehmen wir mal den Poller da. Nein, wir trinken nur aus Cognac-Schwenkeln. Ja, gib her. Martin, gib weiter den Dreck. Na ja, ich mach dir weiter. Ich mach dir noch eine Blöde ausgerassen. Ich mach dir noch mal einen. Oh, jetzt musst du eine Flasche nehmen. Ja, Burscht. Ja, Burscht. Ja, Burscht. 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 Schauer. Das ist so. Hallo. Das ist so.